Ja, also so sieht es hier aus an der Feuerstelle. Hier auf diesem Klotz habe ich meine Isomatte drauf gelegt. Dann bin ich direkt hier davor gesessen, habe mir die Decke über die Schultern gelegt und bin dann hier schön am Feuer gesessen, habe gekocht, habe zu Abend gegessen. Das Feuer ist jetzt heute Nacht runtergebrannt, aber es ist tipptopp, so wie es jetzt aussieht. Es ist ganz trocken da drin und diese angekokelten Hölzer, die bieten einen super Schutz für mein neues Feuer und die glühen dann auch gleich wieder an und es gibt dann sofort wieder eine gute Hitze. Also ja, das lasse ich gerade so. Da brauche ich nicht viel vorbereiten. Ich kann in diesem Gluthaufen wunderbar mein Feuer anzünden. Hier habe ich gestern Abend eine Vorbereitung getroffen. Ich habe also hier etwas Holz oben drauf gelegt, damit es von der Wärme schön durchtrocknet. Hier habe ich mir einen Klotz zurechtgesägt, den werde ich jetzt gleich batonen, also klein spalten. Kleine Scheite davon machen, von Fichte, die ist ganz trocken und es brennt dann sofort wunderbar. Ja, hier habe ich mir auch noch einen Rest Holz noch hingelegt. Das ist alles für heute Morgen, das brenne ich noch ab und dann geht meine Wanderung weiter. Ja, den stelle ich jetzt wieder auf, diesen Klotz. Das ist dann mein Hackklotz gleichzeitig. Und dann wird es mal ein bisschen Holz gehackt. Und zwar mit diesem schönen Messer hier. Das werde ich euch jetzt mal näher vorstellen. Ja, der Vorteil, wenn man morgens schon Holz machen muss, ist, dass einem gleich warm wird, dass der Kreislauf in Schwung kommt. Und ja, das ist ganz gut. Heute geht so ein leichter Dauerwind. Das war gestern nicht so. Aber mein Körper hat sich jetzt so mehr oder weniger dran gewöhnt hier draußen. Am ersten Tag war es schon ziemlich heftig morgens. Da hat alles einfach nur gemäkelt und kalt und hier und da und sowieso. Ja, und je länger man draußen ist, desto mehr gewöhnt man sich dran. Bei mir ist es immer so, ich brauche diese Eingewöhnungsphase, wenn ich weiß, dass ich länger draußen bin, von ungefähr so 1,5 bis 2 Tagen. Dann fühle ich mich richtig wohl draußen. Wenn ich jetzt eine kurze Tour mache, nur eine Übernachtung, okay, dann ist es egal, weil der psychologische Effekt, der sagt mir eher, gut, übermorgen Abend bist du wieder zu Hause in der warmen Bude. Aber wenn man länger draußen ist, man muss sich erstmal eingewöhnen. Für mich ist das ganz normal. Ich nehme mir das auch nicht übel, dass ich jetzt da nicht der harte Kerl bin, der da gleich am ersten Tag hier draußen wie der Holzfäller da oben ohne im Schnee rumläuft. Ich brauche meine Zeit hier draußen und daran habe ich mich gewöhnt und ja, das ist für mich vollkommen in Ordnung so. Ja, einfach eine Eingewöhnungszeit für meinen Körper. Was bis jetzt noch nicht war, ich musste noch nicht einmal auf die Toilette. Vielleicht kommt es von den Trockenfrüchten oder so. Also ja, mein Körper ist hier alles, also hier draußen ist alles anders. Auch die Verdauung ist alles anders. Zu Hause habe ich meine, wie soll ich sagen, meine festen Zeiten oder das wird wahrscheinlich jedem so gehen, dass man fast immer gleich oder regelmäßig auf die Toilette geht, auch wenn man arbeitet jetzt in der Fabrik oder sonst irgendwo im Büro. Dann wird man auch immer zu speziellen Zeiten auf die Toilette gehen. Und hier draußen ist es eben anders. Ja, jetzt werde ich also dieses Fichtenstämmle hier batonen, also klein spalten. Hier ist nochmal meine Säge, die haut sehr gut rein, also mit der säge ich sehr gerne. Das ist die Säge von Miltec, aber die ist tipptopp. Also ich muss zwar immer wieder die Schraube etwas nachziehen, weil sich das lockert und das Sägeblatt dann sich öffnen kann. Das ist etwas nachteilig und auch teilweise gefährlich. Da muss man dran denken oder das Sägeblatt sichern. Aber ansonsten bin ich sehr zufrieden mit der Säge, weil sie eine gute Sägewirkung hat. So, kommen wir aber zum Messer, das Puma Auto Messer. Das ist schon ein altes Messer, gibt es schon lange. Kommt in so einer wunderschönen Lederscheide. Hier unten ist noch ein Lederriemen dran, den kann man sich dann ums Bein wickeln, damit das Messer richtig gut am Körper sitzt. Hier oben ist noch eine Lederschlaufe. Ich ziehe mal meine Handschuhe aus. Eine Lederschlaufe zum Sichern des Messers. Man kann diese Lederschlaufe hier durchstecken und kann das Messer dann richtig sichern, dass es nicht aus der Scheide herausrutscht. Und ich könnte auch das Messer, ich könnte hier einen Paracord durchmachen, kann das Messer auch so sichern, das reicht eigentlich schon fast, weil es
gut in der Scheide drin sitzt und nicht herausfällt. Ich kann es hier unten nochmal zusätzlich mit einem Lederriemen sichern. Ja, und das sind alles hier solche Messingnieten und Knöpfe. Das ist also sehr schön gearbeitet. Hier ist es ein Holzgriff. Das gleiche Messer gibt es auch noch als Puma White Hunter, nennt sich das, hat dann aber einen Hirschhorngriff. Ja, so sieht die Klinge aus. Und die Klinge, das ist das, was mir so besonders gut gefällt bei diesem Messer. Die Klinge hat viele Funktionen. Vorne sieht sie aus wie ein Beil. Hier in der Rundung ist es sehr, sehr scharf. Die Spitze ist so gehalten und so steht es auch in der Beschreibung, dass man richtig mit dem Messer arbeiten kann. Das heißt Automesser, weil man das auch im Auto befestigen sollte an der Seite. Und da steht dann drin, dass das Messer dafür geeignet ist, zum Beispiel um Eis aufzurauen auf der Straße oder um tiefe Fahrrillen, Spurrillen zu füllen wieder. Also das Messer ist dafür gedacht, um richtig in der Erde so zu arbeiten. Hier mit dieser Spitze. Die ist sehr massiv, sehr stabil, die Spitze. Des Weiteren ist es hier vorne wie so ein Gewicht und hier vorne abgeflacht. Damit soll man auch Nägel ins Holz schlagen können. Ja, hier ist die scharfe Seite. Hier ist eine geriffelte Zahnung. Ist natürlich auch sehr scharf und dient dann auch als, was steht drin, zum Tomatenschneiden. Ja, oder Seile lassen sich sehr gut mit dieser geriffelten Seite schneiden, also tipptopp. Hier ist eine Aussparung für den Daumen. Da kann ich meinen Daumen drauflegen und dann schöne Arbeiten machen. Hier hinten ist auch eine abgeflachte oder angeschärfte Seite, sage ich mal. Die ist jetzt nicht richtig scharf. Die soll dazu da sein, um die Klinge unten zu schonen. Und ich kann mit dieser scharfen Seite hier zum Beispiel ja, beilartig Holz hacken oder die Äste von Stämmen abhauen, abhacken. Dafür soll die Seite gedacht sein, damit es hier unten länger scharf bleibt. Ja, also dann versuche ich jetzt mal damit zu batonen. Ich ziehe wieder meine Handschuhe an. Die Finger werden sofort eisig. Gut, also wie ich das mache hier bei dem Messer, ich setze das hier an, hier vorne und ja, hau dann hier vorne, ist so eine flache Seite, einfach drauf. Und wie man sehen kann, es geht gut durch, spaltet das Holz richtig ausgezeichnet. Ich setze es so hier an, ja, und drauf. Tipptopp. Geht wunderbar durch. Ja, jetzt wollte ich mal diese beilartige Seite ausprobieren, ob damit auch was geht. Ja, dann kann man auch, so wie es gedacht ist, eben das Holz spalten. Wie man sehen kann, ich habe das Messer jetzt umgedreht. Wunderbar. Ja, jetzt mache ich mir ganz viele so kleine Holzscheite hier und die brennen dann tipptopp. Was ich machen kann, wenn die Bedingungen etwas schwierig sind, das Holz vielleicht doch etwas feucht ist, es leicht regnet, dann kann ich mir sogenannte Feathersticks machen. Das heißt, ich arbeite mit dem Messer hier solche kleine Späne heraus, also Feathersticks, Federstöckchen, und dann stehen hier so kleine Späne ab und die brennen natürlich sehr leicht, weil sie sehr dünn sind. Und ja, so kann ich das meinem Feuer leichter machen, es zu entzünden. Im nächsten Schritt bereite ich meine Feuerstelle vor. Hier ist also noch schön Asche. Dann mache ich mir hier so eine kleine Mulde. Baue mir hier so einen schönen Untergrund für mein Feuer aus Holz. Rechts und links so eine Art Seitenwand hier, dass das gleich alles wieder zünden kann.
So. So. Dann lege ich, das kommt hier auch hier hinten, lege ich mir hier ein paar Scheite hin. Hier habe ich Kienspan, habe ich zu Hause vorbereitet, so kleine Stifte, die brennen sehr gut. So, dann zünde ich mir einfach jetzt hier so ein Stiftchen an. So. Auch der Kienspan braucht so seine Zeit, bis er gut brennt. Legt die Stifte hier vorsichtig hin. So. Ja, wenn man Kienspan zur Hand nimmt, ist es eine wunderbare Sache. Also mit Kienspan mache ich gern mein Feuer an. Es ist eine natürliche Art, das Feuer anzumachen. Und dadurch, dass das Holz, also Kienspan ist ja meistens Kiefernholz, was sehr stark mit Harz durchdrängt ist es ein super Zunder, brennt ausgezeichnet. Und ja, wenn der Kienspan einmal brennt, dann kann ich jetzt hier vorsichtig weitermachen. Lege hier meine Holzscheite dran. Ich versuche immer, ja, wie beim Mikado-Spiel, so die Holzscheite kreuz und quer ans Feuer dran zu legen. Einfach. Und ich schaue immer, dass die Hölzer nach oben wachsen und locker liegen. Ich schmeiße niemals die Hölzer einfach so drauf. Ich lege sie immer ganz bewusst auf mein Feuerchen. Und wie ihr sehen könnt, das Holz ist ganz trocken. Die Flammen greifen sofort. Das ist natürlich jetzt die idealste Bedingung, um Feuer zu machen. Ich habe hier noch eine alte Feuerstelle, ganz trockene Holzkohle, die auch sofort mit anfängt zu glühen. Trockenes Holz, Kienspan ist also ideal. Wenn die kleinen Scheite gut Feuer gefangen haben und ich eine kräftige Glut habe, dann fange ich an, auch dickeres Holz darauf zu legen. Solche dicken Äste oder Prügel und später auch ruhig solche dicken Äste. Okay, das Feuer brennt gut. Der Vorteil an dieser Feuerstelle ist, dass, weil sie so eingemauert ist, dass ich hier richtige Holzscheite, so wie hier, reinlegen kann. Ich kann diese Feuerstelle schüren wie einen Ofen zu Hause. Und lege jetzt einfach, habe hier alles voll reingelegt und ja, das gibt gleich eine richtig schöne Glut. Ich brauche mich ums Feuer jetzt erstmal die nächste Zeit nicht mehr zu kümmern. Ich kann das selbst überlassen.